Das hat noch gefehlt. Ein Elixier an die Kaffeemaschine. Es ist 30 nach 8. Keine Lust auf Arbeit. Du gibst nicht Obacht. Sei dir verziehen. Montag. Keine Lust auf jegliche Mühen. Du bist auf dem Ausknopf. Schwer vom Wochenende ist dein Kopf. Eigentlich taugt dir deine Aufgabe, doch diesem Zustand ist dein Einsatz zu schade. Dann siehst du des Chefs größten Schatz. Ein weißer Apparat steht am Küchentisch. Drückst du drauf, oh Wunder, schon öffnet sich das Tor. Eine himmlische Flüssigkeit tritt hervor. Kaffee ist das Elixier für die Seele. Bringe es in Berührung mit deiner Kehle. Du wirst sehen, du fühlst dich wie neu geboren. Jeglich Müdigkeit hat verloren. Der eine mag es mit Milch gut verrührt, der andere schwarz, Hauptsache die Mischung verführt. Ohne das Himmelswasser geht für dich nicht viel, ob Maler oder Musiker, die dunkel dich zum Ziel. Sommer mundet es als Eis, doch Winter mag man es lieber heiß. Ist es Nachmittag, Schokoladekuchen dazu, für den Feierabend schönster Ruhe. Kaffee ist das Elixier für die Seele. Bringe es in Berührung mit deiner und du wirst sehen, du fühlst geboren, Jeglichkeit hat verloren. Kaffee ist das Elixier für die Seele. Bringe es in Berührung deiner Kehle und du wirst sehen, fühlst dich wie neu geboren. Jegliche Müdigkeit hat verloren.